Nur was wir jetzt verändern, kann in Zukunft besser werden. Jetzt, für mehr Freiheit und Unabhängigkeit. Am Samstag, 18. Mai, ab 10 Uhr, auf der Freiheitsstraße in Meran. Gemeinsam mit Gruppen aus Katalonien und Schottland, mit Musik von Volksrock und Botschaften zur Freiheit. Für eine ganze Nacht. Nimm deine Zukunft selbst in die Hand und komm am 18. Mai nach Meran.